Ich hasse das. Ich hasse das. Oh nein, ich weiß nicht, ob die mich draußen fangen kann. Jesus, beschütz mich. Jesus. Oh, Jesus, einmal. Komm, einmal. Beschütz mich einmal. Oh Gott, das bist du, Alter. Holy. Ich dachte, die läuft mir jetzt hinten in den Rücken rein, Digga. Oh Gott. Boah, du Bielefotze, Alter. Natalia ist in den Raum gesprungen und hat einfach Servus geschrien. Im Eck hat es ein Strichchen. Wer? Oh Gott, du Hurensohn. Ich hasse ihn. Oh Mann. Oh, dein Luka. Du Baldo, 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 Fisch. Ich kicke an Baldo Fisch, ihr Lört. Ich hasse euch alle heute. Baldo, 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 Fisch. Baldo, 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 Fisch. Oh. Badam, dam, dam. Okay, ich finde meine Bar nicht schlecht, die wird cool. Ich nenne sie einfach Bar-Mitzvah. So, macht man Witze. Oh Gott, da ist ein Kind. Oh Gott, geh weg. Ich will hier raus. Ich will hier raus. Wo ist die Scheißtür? Aber der stinkt, holy what. Schön. Gerne. Kannst, kannst du stolz. Oh Gott. Bruder. Junge. Ich will hier raus. Geh weg, ich verpiss dich. Ich verpiss dich. Oh mein Gott. Alles okay bei dir? Wo bist du denn? Wo bist du? Wo bist du? Mega Reflex. Mega Reflex. Hab ich die Angst gerade. Ja, pass auf, die greift mich nicht an, wenn ihr so Angst vor mir hat. Pass auf. Oh Gott. Oh Gott. Oh Gott. Oh Gott. Da war ein Käfer auf meiner Konstruktur, den fand ich so schön. Oh Gott, war ja toll. Nein, so. Ende der Tür. Hinter der Tür, Hüks. Dick, aber du bist so langsam. Gib mir das Feuer Salz. Knarzen macht mich gerade komplett fertig. Ich hab nur gelacht. Ja, gut, das ist mit dem Fotoschatz. Oh Gott. ZEF Hüks. Ich hab, ich hab, ich hab, ich hab. ZEF Hüks. Hallo. Ich hätt gern mal ein Bier. Bist du schon alt genug, um Bier zu trinken? Das sah überragend aus, das sah überragend aus, wie er die Hände so genommen hat zum Rennen.